Die Summe aller Lügen ist ein Plan, ein großer Plan. Und niemand, der da weiß, ob dieser Plan schon vor den Lügen war, oder erst der tausend Lügen später Sinn. Kaum, daß die Lügen voneinander wüßten, sie fügen sich, als wenn sie sich in fremder Landschaft treffen und spüren, daß ihr Weg gemeinsam ist. Sie türmen sich, als wenn sie Winde erst zur Dünung häufen, die dann zur Zwingburg ihrer Herrschaft wird. Was soll der Plan? Macht er uns reich? Aber ja, wenn auch nicht alle, und wenn auch nicht unbedingt für lange. Die große Wahrheit kommt dann später irgendwann. Alles brennt sie nieder, hinterlassend eine Asche, in der tausend kleine Wahrheiten verbrannt.